Hi Leute, das waren vorab schon mal die RTS-Einstellfahrten und morgen geht es dann weiter mit den offiziellen VLN-Einstellfahrten für die Saison 2015. Welches Auto hat euch am besten gefallen? Schreibt es einfach mal in die Kommentare. Links findet ihr mein letztes Video von der Rallye Kempenich 2015 und rechts findet ihr wieder ein zufälliges Video. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Macht's gut!